Roast the Host! Yeah! Der Laden brennt. Ich liebe es, wenn ihr dabei sind. Roast the Host, sehr simpel. Es ist genau das, was es heisst. Vielleicht schnell eine Frage an euch: Wer von da innen kennt mich oder hat schon mal von mir gehört? Das ist sehr traurig. Vier Personen. Nummer 1. Wie kannst du Julia so richtig anturnen? Mit Schere, weil Steiner gewinnt gegen Schere. Okay. Sonst noch etwas so, wie kannst du Julia anturnen? Oh. Nicht? Doch. Noch, doch, bitte. Doch, Also, wie ja. kannst du mich anturnen? Mit Euro. Ich sehe, wohin das führt. Joso, mit was kannst du mich anturnen? Mit Dollar. Joso, mit was kannst du mich anturnen? Dinero. Ich habe noch 38 weitere Währungen. Nix.